Hallo ihr Lieben, herzlich willkommen zu meinem Kanal. Heute spielen wir No No Never von Texas Lightning. Dieses Lied ist für Deutschland einmal angetreten zum Eurovision Song Contest. Und ich fand es damals schon wunderschön und ich liebe es immer noch nach wie vor. Ich habe lange gebraucht, bis ich die richtigen Akkorde zusammen hatte und die schauen wir uns für dieses Lied jetzt einmal an. Wir brauchen zum Beispiel einen D-Akkord. Hierzu drücken wir die Saiten 2, 3 und 4 der Ukulele im zweiten Bund runter. Ich werde das machen mit Zeige, Mittel und Ringfinger. Der kleine Finger macht nichts, die Saite 1 hier unten schwingt komplett leer. Also ein D-Akkord klingt so. Wir brauchen ein A, A-Dur. Hierzu spielen wir quasi ein A-Moll, sprich der Mittelfinger kommt in den zweiten Bund der Ukulele auf die vierte Saite und der Zeigefinger kommt dazu im ersten Bund der Ukulele auf die dritte Saite. A. Dann haben wir ein B-Moll. Hierzu müssen wir im zweiten Bund der Ukulele ein Barré spielen. Das heißt, alle vier Saiten werden wir runterdrücken. Das mache ich mit dem Zeigefinger. Mit dem Mittelfinger verstärke ich das Ganze so ein bisschen. Und mein Ringfinger landet im vierten Bund der Ukulele auf der vierten Saite. Dann brauchen wir noch ein G. Hierzu legen wir den Zeigefinger im zweiten Mund der Ukulele auf die dritte Saite, der Mittelfinger kommt im zweiten Mund der Ukulele auf die erste Saite und der Ringfinger kommt im dritten Mund der Ukulele auf die zweite Saite. Und damit haben wir alle Akkorde zusammen, die wir für No No Never brauchen. Schauen wir uns das Lied einmal an mit ganz normalen Downstrums, also nur mit Abschlägen. In der Strophe geht es los mit dem D. Wir haben 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 zum A, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 zum B-Moll, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 zum G, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Die zweite Strophe ist ganz genauso. Dann kommen wir zu einer Bridge. Wir haben E-Moll. 1, 2, 3, 4 zum D. 1, 2, 3, 4 zum G. 1, 2, 3, 4 nochmal G. 1, 2, 3, 4 E-Moll. 1, 2, 3, 4 zum A. 1, 2, 3, 4 nochmal. 1, 2, 3, 4. Dann sind wir im Refrain. Wir haben ein D. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 zum A. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, B-Moll. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 zum G. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 wieder D. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, A. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, B Moll. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ich werde das Schlagmuster tief, tief, hoch, hoch, tief, hoch verwenden und das schauen wir uns einmal an mit den Akkorden. Wir haben die Strophe, ein D. Zum A. B-Moll. Zum G.
Melodie. Zum A. Zum B-Moll. Zum G. In die Bridge. E-Moll. Zum D. Zum G. Nochmal G. Wieder E-Moll. Zum D. Zum A. Nochmal A. Dann sind wir im Chorus. Zum A. Zum B-Moll. Zum G. Damit haben wir im Prinzip schon alles, was wir brauchen. Schauen wir uns das Lied an mit dem Schlagmuster, den Akkorden und dem Text. Denkt bitte dran, abonniert meinen Kanal und schenkt mir den Daumen nach oben. Es wäre eine Riesenfreude für mich. Ansonsten habe ich hier rechts und links wie immer noch zwei Videos für euch. Und ich würde mich freuen, wenn wir uns beim nächsten Video wiedersehen. Tschüss!